So beginnt ein neuer Tag im Versteckten zwischen den Gebirgsketten der Karpaten Theresental. Damit die hiesigen Einwohner duftendes Brot zum Frühstück bekommen, beginnen die Bäckerinnen der kleinen Bäckerei in Königsfeld ihre Arbeit noch in der Nacht. Jetzt arbeiten hier nur noch zwei Frauen. Früher aber gab es drei Schichten von Mitarbeiterinnen. Das Krieg ist, Krieg ist wenig Leute ist im Dorf. Geschäft ist mehr als halb ist kaputt. Der umfassende Krieg Russlands gegen die Ukraine hat das Leben der Bewohner dieser ablegenden Bergregion, in der die Nachkommen ehemaliger österreichischer Kolonisten seit fast drei Jahrhunderten leben, auch verändert. Unabhängig von ihrer Herkunft pflegen die Einwohner traditionell freundschaftliche Beziehungen zu vertreten des historisch verbundenen österreichischen Bundeslandes. Wir haben viel gemacht. Ich meine, ist ging Krankenhaus in Königsfeld, Kuchen, Kanal, alles. Deutsche Schule, Kindergarten, alles, Heizung gemacht. Nur äh, das wichtigste Projekt war hier in Königsfeld. Das Projekt hat 58.000 Euro Wir haben zentral Leitungswasser gemacht. Die Hälfte das Dorf nimmt von dort was. Die meisten der Wohltäter sind gläubige Menschen. Kein Wunder, dass die örtliche römisch-katholische Kirche nicht nur ein Ort der Anbetung ist, sondern auch ein traditioneller Treffpunkt für Besucher aus Österreich und der Einwohner des Dorfes. Die Gottesdienste für die Mitglieder der griechisch- und römisch-katholischen Gemeinden werden von Pater Vassil geleitet. Einem Priester, der nicht nur bei den Einheimischen hoch angesehen ist, sondern auch das unerschränkte Vertrauen ausländischer Freunde genießt. Ausländische, die Фактично першого місяця війни вони почали допомагати. Це дуже довга історія, але дуже прекрасна історія, тому що знаємо, перші дні війни Закарпаття наповнилося переселенцями. Тоді наші друзі з Австрії запиталися, чи можемо чомусь допомагати? Звичайно, перша допомога була така, що вони приїжджали лише до кордону, привозили нам гуманітарну допомогу. Ми на кордоні розгружалися і їхали додому, бо вони думали, що вже, як вони перейдуть кордон, тут вже стріляють. Два-три місяці вони допомагали майже кожен тиждень було по дві-три машини, коли вони привозили допомогу. За у квітні місяці ми відкрили соціальну столову. Де кожного дня від 80 до 120-130 людей мали обід. Австрійці привозили різні продукти харчування і так само парафіяни купували м'ясо. Так було майже шість місяців до кінця серпня бо за два роки війни тої допомоги вже стало значно менше. Weniger, aber es gibt noch. Denn die Ukraine schon seit drei Jahren fast hat ganz dunkle Zeiten und Gott sei Dank, wir sehen immer wieder diese hellen Menschen, die nach Königsfeld kommen, die überhaupt in die Ukraine kommen und uns unterstützen, weil ohne diese Unterstützung weiß man nicht, was wäre. Also wenn die nach Österreich zum Beispiel kommen, mehrere dieser Organisationen und Privatpersonen, die helfen und unterstützen uns auf verschiedene Art und Weise. Zum Beispiel, sie bringen viele Hilfsgüter. Sie haben auch jetzt schon was, was Neues ist. Also die bringen Geld mit, was gespendet wurde in Österreich von verschiedenen Menschen. Und die kaufen da die Lebensmittel ein. Die packen dann die Familienpakete und bringen das zu den Familien, wo jemand im Krieg jetzt ist. Also ob das der Vater oder der Sohn oder der Bruder. Das sind meistens so Lebensmittel wie Buchweizen, Zucker, Mehl und auch Hygieneartikel. Alles, was jede Familie braucht, also so wird äh, ungefähr für äh, 10-15 Euro ein Paket gepackt Und dann zu diesen Familien überbracht. Und das ist guter Gewinn auch für diese Spender, weil erstens müssen sie das nicht über die Grenze äh, bringen, zweitens haben sie das Auto nicht äh, über, überladet und drittens, also sie unterstützen auch, auch unsere Wirtschaft, helfen kleineren Geschäften, die jetzt ganz wenig Gewinn und ganz wenig Geschäft haben, weil äh, es ganz wenige Menschen jetzt im Ort sind und man kauft nicht mehr so viel ein und man hat nicht mehr so viel Geld zum Einkaufen. Also Sie können auf diese Weise auch diese kleinen Geschäfte unterstützen. Also das ist wirklich gut und schön. Einst voller Touristen sieht das Bergdorf heute ganz anders aus. Die meisten der örtlichen Unternehmer haben ihre Geschäfte geschlossen. Josef Harkavčuk gehört zu denen, die nicht aufgegeben haben. Der Vorsitzende der örtlichen deutschen Gemeinde war einer der Ersten, der sein eigenes Geschäft nach der Wende eröffnete und Brot mit einer von seinem Freund gespendeten Ausrüstung backte. 18. Jahre, bis jetzt. To je pekarajno orbito. Ni to kodo, to je keto, vse je pokvarjeno. Študiral sem ga, uh, uh, veliko pekaraj je bilo, veliko pekaraj je bilo in to je bilo iznito. To je bilo v Evropi. Hm. In Tschechien, in Deutschland waren zum Beispiel und die sind dann, nachdem der Krieg begann, nicht mehr zurückgekommen und dann später auch die Frauen mit den Kindern auch zu dem, zum Ehemann auch gefahren. Also Viele haben wir auch solche, die vielleicht nicht mehr kommen, nie wieder kommen. Es ist äh, ganz traurig, aber es ist auch so. Nicht nur bei uns, aber man sieht auch von der ganzen Ukraine. Und ich habe vor kurzem auch das Thema gehabt über die Ukraine generell in der Schule, da ich die Deutschlehrerin bin und auch äh, die Einwohnerzahl. Die Kinder müssen wissen, also und auf Deutsch sagen können, äh, die Bevölkerung beträgt. Früher war das 50 Millionen, dann hat man gesagt 45. Und jetzt, also die, die Kinder fragen, was soll ich sagen, ich bekomme Gänsehaut, ehrlich gesagt, aber es ist ganz traurig. Wir können gar nicht wissen, wie viele Menschen jetzt geblieben sind. Leider ist es so, aber wir hoffen, dass alle, die ausgewandert sind, kommen. Aber wir sind auch, wir denken auch rational und wissen, dass es ganz, ganz viele niemals mehr zurückkommen. Es gibt aber immer noch diejenigen, die glauben, dass Königsfeld der beste Ort der Welt ist. Diejenigen, die optimistisch in die Zukunft blicken. Wasser Homa sehr Wasser was Da Luft haben gut. Das ist besser. Die Arbeit ist früh. Wer will es Arbeit. nichts arbeiten. Nicht für die Ukraine, nicht für die Deutschen, nicht für die Ausländer, Und das ist Swoboda. Freiheit, Krieg soll nicht sein, alles gut sein. Alle warten auf das Ende des Krieges. Aber die Einheimischen nicht nur warten, sie handeln, sie helfen der Ukraine und seinen Verteidigern. Сюди активстер, фрайвіліги для локального дочка. Намагаємося зробити все, що можемо. Своїми силами збираємо кошти. Дуже багато нам допомогла школа. Зібрали, дуже багато нам допоміг садочок. Теж зібрали. Односельчани збирають. Підприємець Берквінт, він у руській мокрій живе. Австрійці приїжджають до нас, теж щось допомогли нам. А так стараємося своїми силами щось збирати. Один бум такий великий стоїть 4 тисячі гривень. Одна от така сіточка 800 гривень. Вони легкі і вони не впитують вологу, і вони, якщо, допустимо, горять, вони тліть, вони не згорають одразу, але вони скоро нищаться, їх постійно треба й потребують. Zusätzlich zu den Tarnnetzen schicken die Frauen auch selbstgemachte Leckereien an das Militär. Die nächsten zwei Tarnnetze werden an die Militäreinheit von Alinas Verlobten geschickt. Ізначально мені так хотілося дещо робити. Побачила, що наша Оля це робить. Ну і підключилася, звісно, і так кожного дня ходимо. А на рахунок наших мешканців ми дуже завдячуємо їм. Завжди відкликаються всі, хто чим може, допомагає. Хто фінансово, хто приходить. Дуже часто жіночки приходять, сіточку просто сплітаємо на очах і на вихідних в неділю збираємося, бо хтось працює на роботі і не може прийти. Кожен робить те, що може насправді. Наші жіночки, ну, взагалі молодці. У нас є у Вайбері своя група, на нас там, по-моєму, 30 чоловік підключено. Буває, нас дуже багато збирається. Іноді буває, що менше. Ну, коли як, у кого як є час. Мене це заспокоює. Я знаю, що я можу щось зробити, щось для наших військових, чимось допомогти. Ми віримо в перемогу обов'язково. І чекаємо. Кожного додому. Це людей, які приватні соні повітки, потреба Господь бо, бо і потішив їхні серця своєю ласкою і благодати цірево Божого військового. Кожного дня молюся за кожного воїна. Молитва є той великий захист та велика сила, яка дійсно оберігає, тому що для нашого спасіння потрібна Божа благодать. І для нашого життя так само вона щоденно необхідна. Просто Просто це таке, як наш насушний хліб. Я дуже просив Бога за цілу війну, щоб взагалі не було ні одного похорону, бо дуже переживаю за своїх вірників, за них молюся. Але, Абайдер гапишон фалусти індема. Це загинув молодий хлопець, 30-річний, в якому залишилася дружина, маленька дочка. Він захищав нашу країну на херсонському напрямку біля кринків і через попадання дрону. Вони загинули. Ну, це був перший похорон, але і сьогодні Господа прошу, щоб це був останній похорон, щоб це був останній похорон, щоб ми не ховали цвіт нації. Можемо сидіти, склавши руки. Ми допомагаємо. Ну це лише не моя заслуга, це є заслуга дуже багатьох священиків. Від самих перших днів війни ми допомагали хлопцям. Дійсно, перші допомоги були спрямовані якраз для наших військових. Ми купували їм бронежилети, машини, все, що потрібно разом з парафіянами. Ми збирали гроші. Люди дійсно долучилися, тому що як тоді, так і сьогодні це є рана цілої нашої країни, і ту рану треба лікувати, і кожному треба долучитися, ніхто не може залишитися байдужим. Alles zu tun, um so schnell wie möglich zu einem normalen, friedlichen Leben zurückzukehren, in dem zahlreiche Gäste von Königsfeld beim Frühstück mit leckerem Brot wieder touristische Roten besprechen werden.